Alors, j'aime beaucoup cette exposition parce qu'elle est purement visuelle. Donc on arrive, on a une série d'images de différents formats aussi, des petits formats, des grandes projections, des formats moyens A4. Donc on navigue entre ces différents formats et on a uniquement des images et des noms. Quelques informations un peu d'échange, d'emails et un peu de making of. Mais sinon, c'est vraiment le paysage, le panorama de l'architecture suisse et c'est très agréable d'avoir ce panorama général de l'ensemble de la Suisse qui soit purement visuel. Ich finde, die Ausstellung ist sehr stark geworden. Ich finde es toll, wie man angeknüpft hat an die Installation von Stefan Jauslin, der diese tolle Videoinstallation gemacht hat, die wirklich nach außen ein Bild der Schweizer Architektur projiziert hat, in den Stadtraum hinaus, auch für das Schweizer Architekturmuseum eigentlich eine Art ikonisches Bild geschaffen hat. Und dieses Bild wird jetzt nach innen projiziert mit ganz vielen Beispielen von ganz vielen Architekten. Und ich finde es ganz spannend, man sieht ja, 160 oder noch mehr Architekten haben beigetragen und kommen jetzt auch zusammen. Und es ist ein Riesenerfolg, die Ausstellung, die Eröffnung, man sieht das große Interesse und ich denke, das bräuchten wir auch mehr. Solche Ausstellungen, solche Gelegenheiten, wo wir uns gegenseitig auch zeigen können, was wir machen, uns auch messen können, ein Forum und ich finde das schon ganz interessant und sehr geglückt. Also uns gefällt an der Ausstellung, oder besser gesagt am Ausstellungskonzept, oder respektive vielleicht muss man gar nicht von der Ausstellung selber reden, sondern wie es zu dieser Ausstellung ist gekommen. Also dass da sehr viele Büros, ich weiß nicht wie viel, also über 100 nehme ich mal an, sind angefragt worden und nachher haben Material geliefert und da haben mitgemacht und es glaube auch zu Dialogen ist gekommen. Also einmal bei uns war das und zwar Büro intern und auch mit euch, oder? Es wirklich so eine Art Austausch, einen Dialog gegeben, dass man sich gefragt hat, ja, was ist das eigentlich? Was wollen wir eigentlich zeigen? Wer sind wir? Was könnte die Leute interessieren? Und dass man quasi diese Büro in das Museum reicht. Das finde ich ganz ein schlauer Prozess, eine Ausstellung zu machen und eben nicht das hohe Gericht, das darüber befindet, was jetzt man muss zeigen und dann wird das beratschlagt und nachher gemacht, sondern dass es wirklich so partizipativ gemacht wird. Das finde ich eine tolle Herangehensweise und es zeigt auch so, dass das wirklich so eine Ausstrahlung hat. Die Leute, die da sind, ich glaube, es war noch nie so voll da in, das ist toll. Moi, pour ma part, ce qui m'a beaucoup plu dans cette exposition, c'est que d'un coup, on a un panel de l'architecture suisse qui est produite par des bureaux suisses. Il y a des productions très différentes, donc ça donne des images d'une très grande richesse et aussi par rapport à l'architecture vernaculaire qui se situe en Suisse. Je trouvais aussi que ça donnait des images très différentes, des sources d'inspiration très différentes. Et puis on voit aussi d'un coup des références qui se rejoignent par rapport à d'autres bureaux. Et je trouve assez intéressant de voir ces choses-là. Par exemple, le thème du barrage qui revient 4 fois par exemple.